Musik Hey meine Freunde und willkommen zu SimpleKing Mods. Es geht mal diesmal um den Buildcraft Mod für die 1.4.7, also die neueste Version. Ganz einfach, anfangs braucht ihr Forge, das müsst ihr installiert haben, sonst klappt das Ganze nicht so einfach. Und ja, fangen wir an. Habt ihr Forge installiert? Das Video dazu ist in der Beschreibung. Das ist neu und geupdatet und alles cool und so. Einfalls habt ihr Forge installiert und alles, dann könnt ihr anfangen. %AppData% bei Start und dann bei der Suchleist eingeben, Enter drücken und dann seid ihr in eurem Roaming Ordner. Ihr geht in den Punkt Minecraft Ordner, dann habt ihr hier einen Mods Ordner. Wenn geschweige denn ihr Forge installiert, sonst habt ihr den nicht. Ganz simpel, zieht ihr nun per Drag and Drop die Jardatei Buildcraft Mod 1.4.7 darüber, in den Mods Ordner, schließt das Ganze und jetzt könnt ihr mit Buildcraft spielen. Wie gesagt, schaut euch vorher das andere Video an, sonst funktioniert das Ganze nicht. Ich hoffe ihr hattet Spaß bei dem Tutorial. Ich hatte es auf jeden Fall. Bis zum nächsten Mal. Haut rein! Bis zum nächsten Mal. WHOA ab macht Musik. Untertitelung des ZDF, 2020